Da ist er! Caroline, hier lang! William! Oh, du Dummerchen. Hast du gedacht, wir lassen dich hier zurück? Scheiße, da sind deine Eingeweihe! Lass dir drin, leg die Hände drauf! Das ist nicht gut. Er muss in den Hubschrauber! Los, jetzt anheben! Mein Segen, vollbracht zu haben, wofür ich auf diese Welt gekommen bin. Geben von Freunden, die ich leben. Du hast keine Affen, wie es ist, so zu bleiben wie ich. Warte, wir sind raus! Feuer! Ja, Ma'am! Wer verblutet? Schneller! Maxis! Und eine große Hitze überkommt mich. Handtuch! Ich glaube, der Himmel brennt. Das stimmt nicht. Caroline, er stirbt! Er läuft blau an! Warte, eine Tage in die Hangar-Bucht sind in anderthalb Minuten. Wieder klopft der Sensenmann an, ruft nach mir, Tritt ein, alter Freund. Tut mir leid, die Warterei. Gesegnet seist du, unser Gott, der du bist im Himmel. Ich will dir was zeigen, Billy. Mein Vater sagte, wenn ich einen Sohn hätte, sollte ich ihm das geben. Das ist ein Verlobungsring. Er ist seit acht Generationen im Familienbesitz. Kannst du dir das vorstellen? Ein wahres Erbstück. Wenn du eine besondere Person triffst, steck ihn ihr an den Finger. Er ist eine Menge wert. Scheiße! Sind draußen bestimmt über 35 Grad. Sag deinem Vater nichts von dem Ring. Er nimmt ihn sonst weg. Er weiß nichts davon. Du weißt, wie er ist. Sophia! Mama. Bin ich freigesprochen? Weichartig und brav? Darf ich die Schönheit des Himmels spüren? Du hast keine Ahnung, wie es ist, so zu leidem wie ich ihn. Oh nein. Mama. Ich komme in die Lalle. Ziehen! Ziehen Sie, Bombarde! Ich muss ihm die Eingeweide rausschneiden. Retten Sie ihn, Seth, bitte! Bleiben Sie bei uns, Blazkowitsch. Kämpfen Sie! Dann verspreche ich Ihnen, ich verspreche Ihnen, dass alles gut wird. Kinder, Kinder! Wir brauchen einen Blutspender! Schnell! Leute! Wir brauchen dringend Blut! Hört hier! Alle zur Krankenstation! Na los, vorallt euch! Ja! Ja! Ich brauche Licht! Bleibt da! Still jetzt! Er kommt! Sophia, ist er da drin? Nein! Sophia, geh mir aus dem Weg! Er hat das nicht verdient und das weißt du! Red kein Scheiß! Ich hab ihn mit ihr gesehen! Er ist jung! Er mag sie! Er weiß es doch nicht besser! Er weiß genau! Er weiß genau!